Freuen Sie sich nun auf den berühmtesten Fastnachtschor Deutschland. Ich sage die drei magischen Worte, die Mainzer Hofsänger. Ladies and Gentlemen, herzlich willkommen zu der Mainzer Hofsänger Castingshow. Seien Sie heute live dabei, wenn es bei der Fernsehsitzung Mainz bleibt Mainz wie es singt und lacht heißt, den neuen Mainzer Hofsänger zu finden. Interessierte Sänger aus aller Welt haben sich angekündigt und wir sind gespannt, was jeder Einzelne zu bieten hat. Mein Name ist Dieter Thomas Speck und zusammen mit meinem Kollegen, dem zukünftigen Traumschiff-Kapitän Florian Bügeleisen, führen wir durch die Show. Danke, Dieter. Danke, Florian. Und schon steht der erste Transpirant für Sie bereit. Rein ab! Band ab! Ich komm von fern aus einem kleinen Ort. Es gibt nicht viel und auch kein Wlang dort. Ich bin ne arme Sau. Oh, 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 ich bin ne arme Zau. Die arme Zau, der hat sich schwer. Und auf dem Mund leh. Das klingt nach uns rück, da ist oft sehr kalt. Oder gar nach Westerwald. Bei uns sehen alle Menschen ähnlich aus. Unser Erzeuger ist der Nachbar Klaus. Ich bin ne arme Zau. Arme Zau. Oh, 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 ich bin ne arme. Arme, arme, arme Zau. Ich kenn grad Flehne. Das Hohenzee. Bravo! Boah, wer war das denn? Der steht gar nicht auf der Liste. Junger Mann, stellen Sie sich bitte vor. Hallo, ich bin Otto von Lilienthal aus Wiesbaden. Danke! Der nächste bitte! Der nächste bitte! Die Gespräche mit dem nächsten Kandidaten waren im Vorfeld sehr, sehr traurig. Weil er wollte sie schon aufgrund des Klimawandels im Rhein ersäufen. Aber da hat ihm der Sommer einen Strich durch die Rechnung gemacht. Frei nach dem Motto, wo kein Wasser, da kein Rhein. Rein ab! Band ab! Und mir schwitzen noch die Ohren. Bei 30 Grad war man dabei. Ab letztes Jahr auch nie gefroren. Auf dem Rhein vor fast kein Schieb. Wie ein Bild ist so an Regen. Die Loselein lacht auf dem Boden. Ja, da hatte ich nichts dagegen. Ohne die Wolken gibt's kein Wasser und auch bald kein Wein. Mach mir Angst und mach mir Sorgen, weil dann Verdustern wir ja schon morgen und dann Ist was uns groß und wichtig erscheint Plötzlich nicht ich und klein Ist was uns groß und wichtig erscheint Plötzlich nicht ich und klein Ich sag euch, ich werd nur als Star gefeiert He! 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 Domingo Carreras haben sich auch schon geärgert He! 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 Auch am Ballermann kam ich wirklich super an Wer ist denn das? Ich bin halt der Best Die der Welt Doch besser als der ganze Rest Doch besser als der Gildo Horn Was ist eigentlich das Ding der Welt? Bin ich auf das? Ich bin halt Garnios Ich bin halt Garnios Oh Garnios Und nicht wie andere atemlos Atemlos Bin alle Hecht Was für ein Hecht Und ihr sind alle Jahre schlecht Der sind schlecht Der gibt uns den Rest Ich bin halt Garnios Beinah, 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 Beinah Beinah hätte er's geschafft Doch was er so richtig drauf hat Hat von uns keiner gedacht Zur Eröffnung auch bei Robi Sank ich schon als Superstar Und bei Revaldi Netto Ich war einfach in der Bar Dann geh doch zu Netto! Meine Damen und Herren Unsere Castingshow 2019 neigt sich dem Ende zu Aber der ideale Kandidat für den neuen Hofsänger War irgendwie bislang noch nicht dabei Oder? Was meinen Sie? Das hab ich mir doch gedacht Zum Glück steht noch ein Kandidat für Sie Für uns bereit Einigen von Ihnen ist er bekannt Es ist unser Hausmeister Heinz Aus Mainz Wolle Ballen reinlassen! Schaut her Ich bin ein echter Mainzer Junge Seht mich nur an Mit in der Hand Ich habe auch als Kind schon gern gesungen Hab Spaß daran In mir fließt die Musik Und Mainzer Blut noch Das macht mich stark Das macht mich stark Ich singe in der Altstadt überall Doch auch nachts im Park Auch nachts im Park Mainzer, Mainzer, Mainzer muss man sein Mainzer, Mainzer muss man sein Mainzer, Mainz, ja Mainz So schöne Stadt Auch Mainz Der schöne Dom Der Schillerblast Auch Mainz Zurück die Marse nach Das ist meine Heimat Wo man singt und gerne lacht Und das macht mich stark Die Stimme bekannt Zimmern Und die Begeisterung Michael Christ und der Kapitän der Gruppe ist Christoph Klemens. Auch unsere Mainzer Hofsänger ein dreifach Donnenes. Hello, hello, hello. Heute Nachentscheidung, Finale der Sitzung, ein recht herzliches Dankeschön an meinen Stellvertreter Jürgen Wiesmann. Sie waren ein tolles Publikum. Ich wünsche Ihnen zu Hause, egal wo Sie unsere Welt zuschauen, Ihnen allen noch schöne Restkampagne, einen wunderschönen Sommer. Besinnliche Weihnachtszeit, guten Wunsch und auf Wiedersehen. Bei Mainz bleibt Mainz im Jahre 2020. Mainz grüßt die Welt mit einer Freibach Donnenes. Head auf! Head auf! Head auf! Und nun das große Finale. Bulli! Bulli! Die Liebe kam aus Mexiko Nach Mainz am schönen Wein Da tritt man ihn zum Karreval An einem Abend ein Er tanzte, küsste und geniert ein echtes Wein zerklinkt Da merkte er, wie feurig hier die Signoriner sind Mit voller wie zu Haus Karrava Rieb der Haus Olle! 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 Fiesta! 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 Hier am 3 Kann genau so schön Kann genau so schön Wie am Rio Grande sein Kann genau so schön Kann genau so schön Wie am Rio Grande sein Olle! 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 Er blieb bei ihr in Mainz am Rhein Sie wurde seine Frau Bestellten sie, ich bin Linios ein Sechs Kinder ganz genau Schau Und jedes Jahr zum Karneval Wenn's draußen wieder schreit Dann singt Philipp das Kinderscharme Die Mondale Leit Die singen dieses Lied Karrava Es genügt Olle! Olle! Fiesta! Fiesta! Hier am Rhein Kann genau so schön Kann genau so schön Wie am Rio Grande sein Kann genau so schön Kann genau so schön Wie am Rio Grande sein Kann genau so schön Olle! Olle! Fiesta! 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 Hier am 3 Kann genau so schön Kann genau so schön Wie am Rio Grande sein Kann genau so schön Kann genau so schön Wie am Rio Grande sein Kann genau so schön Kann genau so schön Kann genau so schön Wie am Rio Grande sein Der Tag in euch war wunderschön, wir sagen gern auf Wiedersehen. Und hoffen, dass auch heut gefiel, was ihr gebracht im bunten Stil. Schaut die bunten Sterne am nahen Himmel stehen, ach ich blieb so gerne, doch leider muss ich gehen. So ein Tag, so wunderschön wie heute. So ein Tag, wer dürfte nie vergehen. So ein Tag, auf dem man sich zum Freude macht. Und wer weiß, wann wir uns wiedersehen. Ach, wie bald ist wieder Aschermittwoch und die Tage im Winzerwind. So ein Tag, auf dem man sich zum Freude macht. So ein Tag, so ein Tag, so ein Tag. So wunderschön wie heute, so ein Tag, der würde nie erbinden. Mah, ha, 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 ha ha, ha, ha benim, ma, ha, ha, ha! Untertitelung des ZDF, 2020